Natürlich bin ich inzwischen zu alt, um ein guter Fischer zu sein. Meistens fische ich allein in größeren Gewässern, obwohl einige Freunde meinen, ich sollte es nicht tun. Denn wenn ich so alleine im Zwielicht des Kenyans stehe, scheint alle Existenz in ein Wesen mit meiner Seele, meinen Erinnerungen zu verschmelzen. Mit den Klängen des Blackfoot-Flusses und einem Viertaktrhythmus. Und ich hoffe, dass die Forelle steigt. Am Ende fließen alle Dinge ineinander. Und aus der Mitte entspringt ein Fluss. Der Fluss wurde bei der großen Überschwemmung der Welt begraben und fließt aus dem Keller der Zeit über Steine. Auf einigen der Steine befinden sich zeitlose Regentropfen. Unter den Steinen sind die Wörter. Doch einige Worte wird man nie verstehen. Ich kann mich dem Wasser nicht entziehen. Er hat nur das Licht. Und ich kann mich dem Wasser nicht entziehen. Er hat aber nicht lớn. Ich kann mich dem Wasser nicht nehmen. Ich kann mich nicht Lor'n das nicht übersetzen. Ich kann mich für den Boden behandeln Sieominationen. Ich kann mich mit Ihnen merken. Vielen Dank.